Hallo zusammen. In diesem Video werde ich einen Überblick über den Thermodrücker geben. Ich habe Express bestellt, habe das Päckchen erhalten und es wurde bereits beim 3,3 Zoll geöffnet. Hier ist das Customs Control Klebeband, wurde es bereits geöffnet und überprüft, deshalb ist hier alles umgedreht 5,5 schon, auch auf den Kopf gestellt. Hersteller ist Xprinter, Modell Expect 460B. Dieser Drucker ist zum Drucken von 7,7 selbstklebenden Etiketten gedacht, das heißt, ich habe ihn persönlich für die Verwendung 8,8 zum Drucken auf Klebeetiketten, auf Paketen, gekauft. Und in diesem Video zeige ich, was 9,9 im Lieferumfang enthalten ist, wie er angeschlossen wird und wie er funktioniert. Haben wir eine kleine Box mit Zubehör, einem Netzteil, die ist 11,11 separat. Der Thermodrücker selbst ist bei uns in solchen 12,12 aufblasbaren Matten verpackt, das heißt, aus China wird die Unversehrtheit und 13,13 der Zustand, denke ich, überhaupt kein Problem sein. So sieht, das Gehäuse ist aus Kunststoff, diese Taste ist zum Einziehen der Etiketten, 15,15 auf der Rückseite haben wir Anschlüsse für die Verbindung, 16,16 dieser ist für die Stromversorgung, dieser USB-Anschluss wird mit dem Computer verbunden und die Taste 17,17 zum Ein- und Ausschalten. Alles ist mit einer Abdeckung versehen. Das ist ein Schlitz für 18,18. Eine externe Rolle, man kann eine externe Rolle anschließen, aber im Allgemeinen 19,19 wird die Rolle von innen installiert. Hier haben wir zwei Knöpfe, 2020. Ziehen wir sie zu uns, und so eine Abdeckung öffnet sich. 21,21. Das ist ein Druckbeispiel, so sehen sie aus. Als Beispiel, wie 22. Dieser Drucker druckt, das ist bei uns etwa die Größe 1602323 der Etiketten, aber ich werde für die Nova Posta oder 2424 für die Ukreposta drucken, dort sind die Etiketten 100x100. Vom Zubehör her ist im 2525. Lieferumfang eine CD, nichts Notwendiges, aber ich habe auf der CD nichts gefunden, 2626, weil hier nicht einmal Treiber waren, die Treiber habe ich 2727 im Internet gefunden und den Link in der Beschreibung habe ich 2828 für diesen Drucker hinterlassen, denn hier ist nur 2929 ein Programm zum Erstellen dieser Barcodes, 3030 aber das brauche ich nicht, weil die Barcodes 3131 auf der Website des Postdienstes generiert werden. Im Lieferumfang ist ein 24 Volt Netzteil, 2,5 mm, Steckergröße, und auch 3333 der Chinese hat es mit einem solchen seltsamen Stecker geschickt. Am 3434 Ende ist ein Adapter für unsere Steckdose, aber 3535 der Adapter ist nicht sehr gut, das heißt, er passt nicht in alle 36 Steckdosen, deshalb werde ich das Kabel einfach durch 37 mein eigenes Standardkabel von jeder Computerperipherie 38 oder einem Systemblock ersetzen, das passt hierher, deshalb werde ich 39 einfach ein Kabel zum Anschluss an den Computer. 41. Es gibt ein USB-Kabel, das heißt, wir schließen es an. Und dies dient dazu, Aufkleber zu halten, das heißt, 43 zwei kleine Rollen werden hier eingesetzt und ins Innere gesteckt. 44. Zuerst legen wir das Papier ein, selbstklebend, das ist für 45 Postetiketten. Hier kann man auch kleinere Größen 46 einlegen, die Breite beginnt dort bei etwa 50 mm, 47. Beim Papier, zum Beispiel, wenn Sie Aufkleber 48 für warm mit selbstklebenden Preisschildern 49 drucken, kann man auch auf kleinerem Papier drucken, 50, das heißt, zweimal kleiner als dieses hier. So wird dieser Halter für 52 das Papier eingesetzt, und er wird innen angebracht. Wir öffnen die Abdeckung. Und so wird er einfach eingesetzt, und diesen Teil 54 ziehen wir hier durch, und die Breite wird durch 55 diese gelben 56 Fixierungen reguliert. Das heißt, wir stellen die Breite ein und ziehen es durch. 57. Alles ist bereit, die Abdeckung kann geschlossen werden. 58. Jetzt müssen wir das Ganze anschließen. 59 und an den Computer, das Anschlusskabel für den Computer 60 stecken wir hier ein. 61. Wir schließen es an den Computer an, die Stromversorgung schließen wir an diesen 62 Anschluss an, der Ein-Ausschalter. 63. Hier, wenn Sie den Drucker nicht verwenden, sollten Sie ihn besser ausschalten, 64, denn hier im Standby-Modus, natürlich, 65 verbraucht der Strom, weil dieser 66 Druckkopf ständig gekühlt wird. 67. Das heißt, hier sind Peltier-Elementkühler 68 verbaut, und er wird gekühlt, das heißt, im Standby-Modus 69 wird der Strom verbrauchen, deshalb, wenn Sie den 70 Drucker nicht verwenden, schalten Sie ihn zur Einsparung aus, 71 damit nicht unnötig. Jetzt müssen die Treiber installiert werden, wir starten die Installationsdatei, 73 und im automatischen Modus wird alles installiert, ohne jegliche 74 Probleme wird alles nach der Installation funktionieren, man kann sofort 75 und als Beispiel drucke ich einen Aufkleber von der neuen Post, 77, das
heißt, ich habe bereits ein Symbol ausgewählt, das heißt, der Lieferschein 7878 ist gedruckt, und die nächsten wähle ich auch aus, 7979 zum Drucken, ich wähle den Druckertyp aus, und auf dem Bildschirm erscheint bei uns 8080 der Aufkleber, der gedruckt werden muss, und er wird gedruckt. Er druckt auch genauso wie ein normaler Drucker, wählen Sie einfach 82 dieses Druckermodell. 83. Die Papiergröße ist 4x4 Zoll, das heißt 10 x 10 cm, 84 und wir drücken auf Drucken und der Aufkleber wird gedruckt. 85. So, alles ist fertig, der Aufkleber wurde gedruckt, man kann ihn 86 auf das Paket kleben und versenden. 87. So funktioniert dieses Druckermodell. Den Link dazu hinterlasse ich in der Beschreibung. Vielen Dank fürs Zuschauen, 9 und 8 Tschüss zusammen.